Herzlich willkommen zu Deutsch bei Jolie. Guten Abend, meine Damen und Herren. Ich begrüße Sie zu meiner Sendung Deutsch bei Jolie. Wir senden jeden Donnerstag von 19 Uhr bis 19.15 Uhr 15 auf Kiel-Kanal. Heute habe ich VIP-Cards. Wir sind jetzt in Saarland. Uh, guten Abend, Sadika. Ja. Können Sie sich ein bisschen vorstellen? Wer sind Sie? Also mein Name ist Reindl. Ich bin vom thailändischen Generalkonsulat mit dem Sitz in Frankfurt am Main und ich bin dann als Dolmetscherin, Übersetzerin dann dort tätig. wann mhm. uh, uh, arbeiten Sie hier? Uh, beim Generalkonsulat meinen Sie? Ja. Also ich bin jetzt schon seit 16 Jahren. Oh, so lange, dann haben Sie viel Erfahrung bekommen. Genau, ja. <lacht> <lacht> und äh, können Sie äh, sagen, äh, was bieten Sie heute, zum Beispiel zu so, erbitten so, so, so am Ende? Also wir äh, sind heute, also gestern und heute, hier in Saarbrücken. Um den Thailändern hier in Saarbrücken auch in der Umgebung unseren konsularischen Dienst, also Außendiensten anzubieten. Das ist dann ja extra, wir sind dann von Frankfurt extra nach Saarbrücken gekommen. Hier leben auch so eine große, also das ist so eine große thailändische Gemeinde hier. Und da haben wir auch sehr viele große Anfragen. Und wir ersparen auch den Thailändern, also die hier leben, auch die Fahrt nach Frankfurt. Wir bieten dann hier diesen konsularischen Außendienst, das bedeutet dann, die Leute, können direkt vor Ort bei uns hier bei unserem Mobilkonsulat dann äh, Anträge dann stellen, mhm. anstatt äh, direkt nach Frankfurt zu fahren. Mhm. Uh, bevor man hier kommt, uh, wie soll man uh, zu Erd machen? So, zum Beispiel soll man sich uh, zu Erd per E-Mail anmelden oder etwa? Um, das ist natürlich jetzt aufgrund der besonderen Situation mit der Ausbreitung von Coronavirus. Mhm. Da also verfolgen wir natürlich dann auch strikt die Anweisungen vom Staat, was dann die hygienische Auflagen dann anbelangt. Deswegen muss man sich vorher bei uns per E-Mail dann anmelden. Wir haben das ja so verschiedenen Zeitfenstern. Also zum Beispiel pro jede Stunde, da rechnen wir dann erstmal ungefähr, dass wir dann den Leuten 15 bis 20 Personen hier anbieten. Das hängt dann auch dann ja von den Raumgroßen dann hier ab. Ja. Na, das das braucht dann eine Person immer 5 Quadratmeter. Äh, und das bedeutet, dass bei der Raumgroßen, wo wir denn jetzt hier sind, dann können wir höchsten, also äh, das, ist, das ist eine höchste Personenzahl, 45 Personen. Und wir dürfen diese äh, Anzahl nicht übersteigen. Das, deswegen haben wir dann so gerechnet, dass wir dann äh, pro Stunde insgesamt dann 15 äh, Leuten unseren Service anbieten können. Na, und. Äh, ja, deswegen muss man sich dann vorher immer anmelden. Mhm. Vorne habe ich einen roten Chip gesehen. Was machen Sie da? wenn, wenn man hier kommt oder wenn man hier kommt und wie kann man schaffen ähm, dieses, äh, diesen Chip oder diesen diesen Karte da? Das haben wir dann einfach vorbereitet, damit wir dann wissen, dass wir insgesamt hier also, meine, dieser inklusive Personal vom Teilnehmer- Generalkonsulat und auch dann äh, die Hilfskräften von den Organisatoren, zusätzlich dann auch die Personen, die zu uns kommen, um Anträge dann zu stellen, nicht äh, mehr als 45 Personen hier sein sollen. Und wir haben deswegen diesen Chip dann vorbereitet. Ne? Wir rechnen auch die Personenzahl anhand dieses Chips. Na, wenn wir alle schippen, dann vergaben haben, so vergeben haben, dann, äh, das heißt, dann müssen wir erstmal dann warten, bis wir die nächste Runde dann beginnen. Mhm. Ja. Und heute bitten Sie äh, zum Beispiel äh, Reisepasser äh, ohne äh, Personalausweis, ne? Ähm, ja, das ist dann ja. Im Moment, also heute dann nur Passanträge, das ist aber nicht nur den Passantrag, das ist aber auch dann äh, Vollmacht und dann auch äh, Meldewesen und beziehungsweise auch äh, die Urkundenlegalisierung. Äh, mhm. Das sind dann ja verschiedene Möglichkeiten, aber Personalausweis, dann haben wir heute unseren äh, Service nicht angeboten. Mhm. Uh, ich denke, dass wir heute viel gut uh, organisiert uh, haben. Uh, ich habe viele Leute, uh, viele Länder hier gesehen. Zum Beispiel, uh, viele Leute kommen aus Luxemburg, Frankreich oder Nachbarn von hier. Mm -hmm. das Sie, Sie sind zufrieden. Uh, was denken Sie über diese? Also wir freuen uns natürlich, dass wir dann auch für alle Thailänder hier da sein äh, dürfen. Mhm. Na, für uns dürfen natürlich alle Thailänder Anträge stellen, egal wo sie leben. Mhm. Ja, Die Leute, die dann direkt an der Grenze zu Deutschland dann leben, wie zum so Beispiel dann in Vorbach in Frankreich oder in Luxemburg, mhm. das ist für sie wahrscheinlich auch so weit entfernt, wenn sie dann direkt nach Paris oder irgendwo in Luxemburg äh, hinzufahren, die wir dann direkt schon hier vor Ort sind, dann freuen wir uns natürlich, dass wir Ihnen auch dann unseren Service anbieten können. Mhm. Äh, normalerweise bieten Sie in fünf, äh, fünf, fünf Bundesländern äh, in hier, äh, aber dieses Jahr nur, ein, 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 hier, ne, nur in Saarland. Und was, denk, äh, was denken Sie äh, für die vier Bundesländer? Ähm, das ist natürlich, ja, wir haben eigentlich das auch ja unseren äh, konsularischen Außendienst für das ganze Jahr dann schon bereits äh, geplant. Das müssen wir aber leider aufgrund der Ausbreitung von Coronavirus dann so viel denn absagen und dann jetzt erst dann, äh, vor kurzem haben wir uns auch entschieden, unseren äh, Service hier in Saarland dann anzubieten. Äh, das liegt dann auch ja daran, dass hier äh, die Anzahl der Personen, die dann infiziert sind, dann auch ein relatives, um, nicht, nicht so hoch dann liegen. Ne, uns auch keine Gefahr bestehen, äh, hierher zu kommen. Ja. Ich habe die Information von Facebook gesehen, dass sie äh, schon äh, elf Mann ne, äh, von Deutschland äh, nackt. Thailand äh, gebracht haben, das äh, Next, next Programm, was machen Sie in der Zukunft, wann machen Sie das? Ähm, das liegt dann ja daran, dass im Moment der Luftraum in Thailand geschlossen ist, mhm. deswegen das sind aber auch so viele äh, große Anfragen äh, haben wir dann erhalten von, den, von Seiten unserer Thailänder und auch den Ausländern, die unbedingt also nach Thailand wollen. Und wir organisieren aus diesem Grund auch diesen Sonderflüge, mhm. das haben wir dann bei bereits elfmal dann organisiert, ne, von, von Frankfurt äh, nach Thailand insgesamt zehnmal und dann einmal von München nach Frankfurt. Mhm. Ne, und wir sind natürlich auch sehr stolz, dass wir auch den Teilen in der Not auch dann helfen können. Mhm. Sie werden äh, am, elf, elf, äh, am 11. September von München nach Thailand einmal und von äh, Frankfurt am 30th uh, September not uh, mm -hmm. survive Leid, ne? genau. ja. In äh, September bieten wir dann zwei Flüge, also zweimal Sonderflüge. Am 11. September organisi äh, organisieren wir dann so einen äh, Sonderflug mit Thai äh, Airways. Ne? Das ist die Flugnummer TG 925 von München nach, Frank äh, von München nach Thailand. Und dann am 13. September, das wäre dann das zweite Mal, dann im September dann, äh, von Frankfurt nach Bangkok. Das mhm. ist TG 923. Mhm. Wenn man äh, die, äh, über diese äh, Information wissen möchte, wie kann man äh, diese Information kontaktieren? Ähm, jeder, der jetzt mit dem Sonderflug nach Thailand wollen, das müssen Sie sich dann erstmal dann anmelden. Das haben wir dann so eine besondere, äh, also Webseite dann eingerichtet, wo man sich dann anmelden kann. Mhm. Ja, und das werden wir dann auch nach der Dringlichkeit dann erstmal dann feststellen, wer dann tatsächlich dann äh, direkt erstmal so mit, mit dem äh, Meint mit dem bevorstehenden äh, Sonderflug nach Thailand äh, fliegen können? Mm. Und ja. welche Eigenschaften äh, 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 für die Inform äh, Information zu er, zum Beispiel Reisepass und Gesundheitszertifikat und was noch wichtig? Ähm, ja, ja das, das ist ja das das muss man natürlich dann erstmal haben, dass man dann äh, dass sie dann freiwillig, dass man dann zum Arzt äh, gehen muss, ne, dass man sich dann erstmal testen muss dass man dann, das ist diesen äh, sogenannte fit to fly, mhm. dass man dann ja so körperlich dann fit ist, dass man dann nicht krank ist und dann, äh, dass man dann fliegen darf. Na, diese Bescheinigung, das sollte man dann vom Asen ausstellen lassen und diese sollte nicht äh, älter als 42, äh, 72 Stunden vor Abflug. Und, wenn man nach Thailand fliegen möchte, soll man wissen, bevor man fliegt. Zum Beispiel, wenn man äh, in Thailand äh, ist, soll man äh, 14 Tage in, in der Quarantäne, man sagt, äh, dies wissen, bevor man fliegt. Ja, das ist ja im Moment, das ist natürlich dann erstmal so wichtig, dass man dann unbedingt ähm, wissen muss, ne, dass man äh, direkt... Am Ankunft, wenn man angelandet, also in Italien angekommen ist, dann direkt in die Quarantäne muss. Das ist ohne, also ohne Vorbehalt. Ja, 14 Tage lang. Ja, das ist eine Startquarantäne. Das ist find, die Information. Und ich habe schon Prozess gesehen, wie lange pro Person, wie lange ungefähr bis Prozess fertig ist. Ähm, heute mit der Passbeantragung, das geht dann auch relativ schnell. Wir wollen auch nicht, dass die Leute so lange dann warten müssen, bis sie dann beantragt haben. Ne? Deswegen haben wir auch ein bisschen den Prozess ein bisschen so verkürzt und äh, dauert pro Person sieben Minuten ungefähr. Mhm. Welche am besten äh, am besten, äh, finden? Äh, welche am meisten, dass sie äh, tagen Welche? Zum Beispiel Reisepass oder andere Dokumente, ähm, welche am, am meisten? Also okay. im Moment, da haben viele Leute unseren pass Passservice also in Anspruch genommen. Mhm. Ja, sehr viele Leute, das sind dann ja äh, fast 90 Personen, die zu uns äh, gekommen sind, um Pass äh, zu beantragen. Mhm. Ja, und dann auch noch ungefähr äh, 20 Personen, die dann äh, gekommen sind, um Vollmacht zu beantragen, aber auch dann die Geburtsurkunde. Okay. Äh, wenn man äh, nach, äh, zum äh, Generalkonsulat äh, äh, geht, äh, welche Dokumente soll man äh, Dokumente vorbereiten? Zum Beispiel Deutsche möchte nach Thailand fliegen. Welche Dokumente soll man vorbereiten und gehen? Welche Hygiene, Hygiene bei Für die Ausländer, da darf im Moment noch nicht jeder nach Thailand. Mhm. Ja, das ist ja erstmal nur für die äh, Personen, die dann die, äh, die wie heißt es denn, diesen, äh, Arbeitserlaubnis schon, äh, bekommen haben. Die dürfen dann erstmal so erst nach Thailand. Mhm. Na, das ist ja nach Prinzip äh, von, von der Wirtschaft. Ja, und dann auch für diejenigen, die dann zur Schule müssen. Mhm. Ne, die Kinder die dann zur Schule müssen, die müssen natürlich auch sehr viele Papiere dann vorbereiten, natürlich mehr als die Thailänder. Mhm. Ne, diejenigen, die arbeiten wollen, müssen da auch die äh, Arbeit äh, sind, dann vorlegen und dann natürlich auch die, äh, die Test, also Bescheinigung, das ist ein Testergebnis, ne, dass man dann äh, negativ äh, also das, das heißt vom Arzt mit dem Covid-Test, dass man negativ dann, also das heißt nicht an Covid dann infiziert ist. Ja. Mhm. Ja. Und dann und auch noch natürlich auch die andere, äh, die Einreisegenehmigung, das werden wir das dann für sie dann erstellen, sobald wir dann auch die Genehmigung äh, bekommen, dass die dann äh, Visum bekommen sollen. Mhm. Ja. Und wenn ein äh, deutsches äh, Apartment in Thailand hat, dann kann man beantragen. Im Moment noch nicht. Mhm. Im Moment noch nicht für äh, Zwecks äh, Tourismus? Noch nicht. Mhm. Ja, erstmal nur für die Wirtschaft ja, und für die Schule. Ja. Ja. Oder wenn man äh, über diese Informationen kann, man in der Website gucken. Genau, das haben wir dann äh, auf der Webseite. Ne? Äh, auch die Informationen dann natürlich dann auch äh, erstellen. Oder man kann natürlich auch über die äh, Facebook-Seite von uns dann darüber informieren. Okay. Ja. Wenn man äh, anrufen, welche äh, Uhrzeit äh, soll man anrufen am besten? Äh, am besten am Nachmittag, am Vormittag, äh, da sind sehr viele Leute zu uns gekommen. Da müssen wir dann am Schalter erstmal dann äh, Papiere angucken, Anträge entgegennehmen. Deswegen dann am Nachmittag, das wäre dann äh, also die geeignetste Uhrzeit von 14 Uhr bis 17 Uhr. Uh, oder kann man hier Website kontaktieren, ne? dann kann man die, über diese Information alles uh, gucken kann. Ne? Uh, uh, Dankeschön für heute. Ich wünsche Ihnen einen schönen Abend. Bleiben Sie gesund. Bis zum nächsten Mal. Dankeschön. Danke Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Jolie wünscht noch einen schönen Abend.